Ein ganz großer unter den Dichtern, leider viel zu vergessen, gebrochen aus dem Zweiten Weltkrieg zurückgekommen, mit noch ganz vielen guten Worten und klaren Gedanken, aber einem kranken Herzen, Wolfgang Borchert, eine große Empfehlung. Brief aus Russland. Man wird tierisch. Das macht die eisenhaltige Luft. Aber das faltige Herz fühlt manchmal noch lyrisch. Ein Stahlhelm im Morgensonnenschimmer. Ein Buchfink singt und der Helm rostet. Was wohl zu Hause ein Zimmer mit Bett und warmem Wasser kostet? Wenn man nicht so müde wäre. Aber die Beine sind schwer. Hast du noch ein Stück Brot? Morgen nehmen wir den Wald. Aber das Leben hier ist so tot. Selbst die Sterne sind fremd und kalt. Und die Häuser sind so zufällig gebaut. Nur manchmal siehst du ein Kind, das hat wunderbare Haut. Damit es nicht so traurig wird, nochmal Kurt Tucholsky, der zwar klar und deutlich, aber doch immer mit einer gewissen Ironie oder mit einem gewissen verschmitzten Lächeln auch klare Kante geben kann. Gegen rechts und gegen links. Die ihr die Häuser und die Läden ausraubt und plündert und verdreckt. Die ihr mit Handgranaten jeden, der gerade passiert, aus Pflaster streckt. Ihr wollt noch Freiheitskämpfe heißen? Ihr schreit für andere nach Gericht? Dürft ihr die Herrschaft an euch reißen? Ihr nicht. Und ihr, die feinen Herren da drüben, ihr, meine alten Freunde rechts, ihr fischt nun heute still im Trüben und nutzt die Stürme des Gefechts. Wir haben es noch nicht vergessen, warum dem Land das Rückgrat bricht. Ihr wollt zu tadeln euch vermessen? Ihr nicht. Und rechts und links die Terroristen und jeder, der Gewalt verehrt, die Reventlows und Spartakisten und wer von Unterdrückung zehrt, ihr sollt nicht raten und nicht taten, denn gegen jene Unterschicht, da helfen wahre Demokraten, ihr nicht. Noch ein Wort. Es geht ein Wort durchs ganze Land, durch 100.000 Leben. Das Wort hat ewigen Bestand. Du kannst nicht widerstreben. Der Vater sagt's, die Mutter sagt's, der Bürger sagt's, der Bauer sagt's, die Juden und die Arier, der Richter sagt's, der Lehrer sagt's, die Zeitung sagt's, der Pfarrer sagt's, die Chefs und die Proletarier. Du hörst sie alle Tage schreien: Lass das sein! Es mault das Baby, das man aufgeweckt. Lass das sein! Es schilt die Amme, wenn es sich vollgekeckt. Lass das sein! Es schallt durchs kinderreiche Haus. Lass das sein! Manche Erziehung besteht nur aus: Lass das sein! Papa schimpft mit Fritzchen. Früh, Rauchen macht krank. Lass das sein! Es schlängelt das Mädchen sich auf der Bank. Nicht doch, lass das sein! Es rät der Freund dem Freunde gut: Mensch, lass es sein. Und der hat dann doch zum Heiraten Mut und lässt nicht sein. Wird ein Richter vernünftig, bringt ihn Leipzig auf den Trab. Lass es sein. Zeigt die SPD Mut, wiegelt der Vorstand sie ab. Lass es sein. Demonstrieren die Arbeiter, dann brüllt die Polizei: Lass es sein. Bei den Nazis steht sie lächelnd dabei: Lass es sein. Nein, nein. In juristischen Wälzern steht nur ein Wort: Lass das sein. 100 Schilder verunzieren jeden Ort: Lass das sein. George Grosch soll nicht malen. Die Kirche brüllt sich wund: Lass das sein. Fitti Grilli soll nicht dichten. Es verbietet Schmutz und Schund: Lass das sein. Das Auto soll nicht fahren. Es droht die Markierung: Lass das sein. Der Student soll nicht links sein. Es droht die Regierung: Lass das sein. Treibt die arme Frucht
treibt die arme Frau ihre Leibesfrucht ab. Lass er sein. Und noch auf dem Friedhof. Keine Reden am Grab. Lass er sein. So sagt jeder, was man nicht tun soll und verbietet dem anderen die Hucke voll. Denn das deutsche Volk kann nur ruhig schlafen hinter einer Hecke von Paragraphen, Paragraphen, Paragraphen. Jeder hackt auf jedem, jeder will untersagen, keiner gönnt keinem was. Sieh, wie sie sich plagen. Die Bremse ist das Wichtigste an dem deutschen Wagen. Im Verbieten sind sie groß, im Gewehren sind sie klein. Lass das sein, lass das sein, lass das sein.